und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Kirche für Kids. Heute haben wir uns wieder was Cooles überlegt. Die Lea und ich, wir gehen jetzt rum und wir wollen ein cooles Musikstück aufnehmen, aber mit lauter Geräuschen, die hier in der Natur sind. Also irgendwo drauf und irgendwie Krach machen und das Ganze zu einem lustigen Clip zusammenschneiden. Wir wissen selbst noch nicht, was dabei rauskommt. Wir laufen jetzt einfach mal rum und machen ganz viel Krach. Genauer gesagt, sie macht Krach und ich filme das, okay? Ja, aber Naturkrach. Oh, das war gefährlich. Und los geht's. Los geht's. Das hört sich cool an. Guck mal, habe ich gefunden, was auch immer das ist. Okay. So, das waren die Geräusche draußen. Jetzt gehen wir drinnen ein paar Geräusche suchen. Lecker. Ich hoffe, euch hat dieser Song genauso viel Spaß gemacht wie uns. Es war sehr viel Arbeit, das zu machen, aber es hat sich auf jeden Fall gelohnt.
Jetzt müsst ihr auch mal was tun und zwar nicht Geräusche machen, sondern Bewegungen. Wir machen nämlich den Hannes. Also einmal alle aufstehen, alle, ja, auch du, jetzt los, komm nach vorne. Und ihr müsst gucken, dass ihr genug Platz habt, dass ihr euch bewegen könnt und niemand ins Gesicht schlagt. Und ihr müsst euch bewegen können. Für die, die Hannes nicht kennen, wir haben ihn schon mal vor einigen Wochen gemacht. Einfach mit mir mitsprechen. Am Anfang erstmal nur zuhören und danach mitmachen, reden und Bewegungen machen. Okay? Los geht's. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, yo. Na, dann dreh diesen Knopf mit der rechten Hand. Alle die rechte Hand mitmachen. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, yo. Na, dann dreh diesen Knopf mit der linken Hand. Hallo, alle mitmachen. Ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, jo. Na, dann dreh diesen Knopf mit dem rechten Fuß. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sag, yo. Na, dann dreh diesen Knopf mit dem linken Fuß. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, yo. Na, dann dreh diesen Knopf mit dem Po herum. Hallo, alle mitmachen. Ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, yo. Na, dann dreh diesen Knopf mit dem Bauch herum. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage, jo. Na, dann dreh diesen Knopf mit der Zunge herum. Hallo, ich heiße Hannes. Ich habe eine Frau und 4 Kinder und ich arbeite in einer Knopffabrik. Eines Tages kommt mein Chef und sagt, Hannes, hast du Zeit? Ich sage nein. Okay, das soll zum Warmwerden erstmal reichen. Ich hoffe, ihr seid jetzt fit für den Tag. Und bevor wir jetzt die Andacht von Anni hören, möchte ich noch mit uns zusammen beten und Gott einladen, dass er uns segnet. Lieber Vater, danke, dass du jetzt bei uns bist. Danke, dass du uns so sehr lieb hast und dass wir von dir hören dürfen. Schenk uns offene Herzen und eine tolle Zeit. Amen. Eine super Zeit. Jetzt gibt es erst noch ein Lied. Komm und sieh dir das an, was man mit Gott schaffen kann. Gott ist größer als man denkt, er, der uns so reich beschenkt. Komm und sieh dir das an, was man mit Gott schaffen kann. Gott ist größer als man denkt, er, der uns so reich beschenkt. Fühl dich nicht zu klein, Gott lässt dich nie allein. Auch wenn gerade niemand zu dir steht. Gott selbst will bei dir sein, vertraue ihm, schlag ein. Ja, er will mit dir durch das Leben gehen. Komm und sieh dir das an, was man mit Gott schaffen kann. Gott ist größer als man denkt, er, der uns so reich beschenkt. Komm und sieh dir das an, was man mit Gott schaffen kann. Gott ist größer als man denkt, er, der uns so reich beschenkt. Fühl dich nicht zu klein, Gott lässt dich nie allein. Auch wenn gerade niemand zu dir steht. Gott selbst will bei dir sein, vertraue ihm, schlag ein. Ja, er will mit dir durch das Leben gehen. Komm und sieh dir das an, was man mit
größer als man denkt. Er, der uns so reich beschenkt. Komm und sieh dir das an, was man mit Gott schaffen kann. Gott ist größer als man denkt. Er, der uns so reich beschenkt. Letzte Woche hat Tobbe angefangen, euch die Geschichte von Josef zu erzählen. Erinnert ihr euch noch? Josefs Vater hieß Jakob und er hatte neben Josef noch 11 andere Söhne. Ich habe euch Josef hier mal mitgebracht. Josef hatte natürlich normalerweise Klamotten an, so wie alle Leute damals. Aber weil Josef das Lieblingskind war, hat er von seinem Papa ganz besonders tolle Klamotten bekommen. Und mit denen hat er dann furchtbar angegeben vor seinen Brüdern. Deshalb haben sie ihn dann bei der nächsten Gelegenheit als Sklaven verkauft. Und die super schicken Klamotten haben sie mit Blut beschmutzt und ihrem Vater erzählt, dass sein Tier Josef getötet hätte. Josef kam nach Ägypten und arbeitete am Hof von Potiphar. Das ist ein Angestellter vom Pharao. Und Pharao nannte man damals den König von Ägypten. Josef hat also dort als Sklave gearbeitet. Aber weil er so vorbildlich war, wurde er irgendwann zum Bestimmer über den ganzen Besitz von Potiphar eingesetzt. Und da hat er bestimmt bessere Klamotten bekommen. Das alles habt ihr schon letzte Woche von Tobbe gehört. Aber was ist dann passiert? Mit den tollen Kleidern sah Josef dann so gut aus, dass sich die Frau von Potiphar in ihn verliebt hat. Josef wies sie immer wieder ab, denn er wusste, dass Gott das so wollte. Aber Potiphars Frau stellte Josef eine Falle, klaute ihm seine Kleidung und Josef musste ohne fliehen. Doch das war für Potiphars Frau nicht genug. Sie log und erzählte allen, Josef hätte sie überfallen und als sie um Hilfe rief, wäre er abgehauen und sie hätte nur noch seinen Mantel festhalten können. Obwohl das, was sie erzählte, gar nicht stimmte, glaubten ihr alle, denn sie hatte ja Josefs Kleidung als Beweis. Deshalb ließ Potiphar Josef in das königliche Gefängnis werfen. Schon wieder gab es also neue Klamotten für Josef. Zusammen mit dem Bäcker und dem Mundschenk, einem persönlichen Diener des Pharaos, musste sich Josef eine Zelle teilen. Eines Morgens unterhielten sich die beiden über die Träume, die sie in der Nacht davor gehabt hatten. Der Mundschenk hatte von super leckeren Weintrauben geträumt, die er dem Pharao brachte. Der Bäcker erzählte dann, er hätte in seinem Traum Körbe voller Brot, Brötchen und Kuchen getragen, die für den Pharao waren. Aber auf dem Weg zum Palast wären in dem Traum Vögel gekommen und hätten alles aufgegessen. Nachdem beide ihren Traum erzählt hatten, fragte Josef, ob die wissen wollten, was die Träume bedeuteten. Natürlich waren sie neugierig. Also erzählte Josef ihnen, dass der Mundschenk bald aus dem Gefängnis geholt werden würde und wieder arbeiten dürfte. Der Bäcker würde bald hingerichtet werden, weil der Pharao böse auf ihn war. Und es passierte wirklich so, wie Josef es vorhergesagt hatte. Als dann der Mundschenk aus der Zelle geführt wurde, bat Josef ihn, dass er sich doch an ihn erinnern sollte. Aber natürlich vergaß der Diener Josef sehr schnell wieder und deshalb musste Josef weiter im Gefängnis sitzen. Währenddessen hatte der Pharao einen Traum. Jede Nacht träumte er das Gleiche und das machte ihm Angst. Alle seine Weisen und Gelehrten hatten keine Ahnung, was der Traum zu bedeuten hatte. Als der Mundschenk davon hörte, erinnerte er sich plötzlich wieder an Josef und schlug dem Pharao vor, Josef aus dem Gefängnis zu holen und zu fragen, ob er wüsste, was der Traum bedeutete. Weil der Pharao wirklich Angst hatte vor seinem Traum, fand er das eine gute Idee. Also holte man Josef aus dem Gefängnis, gab ihm neue Klamotten und brachte ihn zum Pharao. Der erzählte dann seinen wirklich verrückten Traum. Dort hatte er 7 schöne, fette Kühe aus dem Wasser steigen sehen. Danach waren 7 hässliche, magere Kühe aus dem Wasser gekommen, die die dicken Kühe auffraßen, ohne selbst dicker zu werden. Danach hatte der Pharao im Traum 7 dicke Getreideähren voller Körner gesehen, die aus einem Halm wuchsen. Aber dann wuchsen daneben 7 dünne Ähren, die die dicken Ähren aufaßen. Als Josef den Traum gehört hatte, erklärte er, dass beide Geschichten das Gleiche bedeuteten.
Die 7 schönen Kühe, wie auch die 7 guten Ähren, wären ein Bild für 7 reiche Jahre, in denen alle Felder gut wachsen würden. Die 7 magere Kühe und die 7 dünnen Ähren bedeuteten 7 Jahre Hungersnot. Josef sagte dem Pharao, dass Gott ihn mit den Träumen warnen wollte. Der König sollte einen weisen Mann suchen, der dafür sorgte, dass ein Teil der Ernte in den guten Jahren für die darauf folgende Notzeit gesammelt werden würde. Der Pharao war erfreut über den Rat, und weil er merkte, dass Gottes Geist in Josef war, gab er Josef die Aufgabe, das Anliegen der Vorräte in Ägypten zu beaufsichtigen. Er gab Josef ägyptische Kleidung und legte ihm eine goldene Kette um den Hals. Wow, da hat Josef echt viel erlebt. Und nicht alles, was Josef erlebt hat, war angenehm. Ja, an dem Punkt, wo ich jetzt aufgehört habe zu erzählen, lebt er im Palast, ist ein guter Freund vom König und hat viel Einfluss. Aber er lebt auch super weit weg von seiner Familie. Seine Brüder hatten ihn unfassbar gemein behandelt. Er war Sklave gewesen. Potiphas Frau hatte Lügen über ihn verbreitet und er musste lange im Gefängnis sitzen, weil er von einem Freund, dem Mundschenk, vergessen worden war. Und das alles ist passiert, obwohl er mit Gott unterwegs war. Ich kann euch nicht versprechen, dass immer alles im Leben perfekt läuft, sobald man Gottes Kind ist. Vielleicht wirst du auch von Freunden vergessen. Vielleicht werden Lügen über dich erzählt, in deiner Klasse oder in deiner Familie gibt es Stress oder Kinder in deiner Klasse sind gemein zu dir. Manchmal fühlt sich das so an, als wäre Gott nicht da. Als wüsste er nicht, dass es dir schlecht geht oder als wäre er nicht stark genug, um daran was zu ändern. Aber das ist nicht wahr. Manchmal dauert es länger, als uns lieb ist, bis Gott uns aus diesen schweren Situationen herausholt. Manchmal löst Gott Probleme auf eine Art, die wir nicht verstehen können. Und manchmal passieren unangenehme Dinge, damit wir etwas daraus lernen können. Diese Sache, die wir lernen, heißt dann vielleicht, Gott ist immer bei dir, auch wenn du dich allein fühlst. Oder Gott ist größer und stärker als die Sache, die gerade schwer ist in deinem Leben. Oder du sollst lernen, großzügig mit den Fehlern anderer umzugehen. Es gibt noch so viele Sachen, die du und ich aus schweren Situationen lernen können. Josef hat auch was gelernt in dieser Zeit. Und wie er das Gelernte dann angewendet hat, erfahrt ihr nächste Woche. Wenn ihr Lust habt, könnt ihr diese Anziehpuppe, mit der man die ganze Geschichte von Josef nacherzählen kann, auch basteln. Eine Vorlage dafür und für alle möglichen Klamotten, die der Josef anziehen kann, die findet ihr auf unserer Homepage. Ihr könnt sie von euren Eltern ausdrucken lassen, ausmalen und ausschneiden. Viel Spaß dabei! Manchmal habe ich Angst vor morgen. Manchmal mache ich mir echt viele Sorgen. Dann wünsche ich mir, dass du wie Superman in meine kleine Welt einfließt, mir alle Sorgen nimmst und jede Angst besiegst, denn du bist größer und stärker als alles andere auf der Welt. Du bist der ganz nah bei mir ist und der trotzdem über alles hier auf dieser Welt den Überblick behält. Du sagst, ich darf dir alle
Ich mag diese Geschichte von Josef total. Sie ist wie viele andere Geschichten in der Bibel, denn sie gibt uns ein schönes Bild davon, wie Gott in unserem Leben wirkt. Und in meinem Leben merke ich das auch immer wieder, dass ich nicht verstehe, warum Dinge passieren und so laufen, obwohl ich sie eigentlich anders lieber hätte. Aber genauso wie in dieser Geschichte sehen wir, dass Gott in allem einen tollen Plan hat. Und das finde ich einfach stark. Und die Geschichte ist noch nicht vorbei. Nächste Woche geht's weiter. Seid gespannt. Für heute war es das mit Kirche für Kids. Ich wünsche euch einen richtig coolen Tag und eine tolle Woche. Seid gesegnet und bis nächste Woche. Macht's gut. Tschüss.